Ja gut, rein da. Ich könnt eigentlich da vorn so ein Ding bauen, ha? Da her. Dann könnt ich mir meine Einheiten da hinliefern lassen. Geht das? Okay, Freunde. Hier da. Auch mein Problem. Weg das. Dieser blöde Bunker, der hält mich auf. Die Rettung. Hoff ich zumindest. Jetzt ist die Frage, können die rumschießen? Jawohl. Geht schon. Die haben gute Reichweiten. Haben Sie was für mich? Ich finde schon einen. Rein da. Eigentlich kann ich genauso gut oben eine Basis bauen, oder? War das Gleiche. Und er sollte gleich Schrott sein. Jawohl. Das war's, Burm. Jetzt können wir. Moment. Erst spionieren. Geht das? Komm mit da. Skorpionpanzer. Gut fühlt es mich nicht. Was sagt er? Bomben. Ich bin bereit. Was? Der kann dich nicht erschießen. Wer ist das Ziel? Mein Gott. Dieser Amateur. Unser Wille ist stark. Ja, passen, gell? Nicht, dass ich da reinfahr. Oh, einige. Unser Wille ist stark. Ja, was ist denn da los? Ein Stau. Nochmal. Warte mal. Oh, schon einiges. Und da ist sie vermint. Moment. Noch nicht. Weg das. Wer als Erster ist entschärft. Nicht so. Wache halten. Aufpassen. Jetzt voll, nämlich. Wie schaut denn da aus? Raketen, eine da. Marauder. Oder Marodeur. Ebenfalls eine. Brauch ich nämlich, da herum hat. Was wollen Sie von mir? Wie Sie wünschen. Ja, auf Zeiten. Ist es sicher? Nein, nicht eine. Schon. Weg das. Und die fahr ich jetzt da oben. Okay, los geht's. Haben Sie was für mich? Ich hafte nicht für beschädigte Waren. An Mut fehlt es mir nicht. Keine Angst. Funktioniert noch. Wie schaut denn da aus? Ho, ho. Wenn wir die Kommandozentrale erobern, können wir das Blatt zu unseren Gunsten wenden. Die Kommandozentrale. Also die da. Unser Wille ist stark. Skorpionpanzer. Auf der 7, da hab ich nix gesehen. Und deswegen setzen wir auf die 7 meine Raketenbuggies. Natürlich. Ich habe ein Päckchen. Von mir aus kann's losgehen. Aktiviere hochexplosive Bomben. Hochexplosive Bomben geladen. Wir haben einen Krieger verloren. Die hochexplosive Bombe. Ah, na, do eine. Unser Wille ist stark. Ach so. Komm, Vierer da. Es is getarnt. Schön. Jetzt. Un wenn es nimmer blinkt, dann seht das nix. Oh. Wir haben einen Krieger verloren. Oh, jetzt krieg ich schön. Oh Gott. Ganz schön ab da. Alter. Was is eine Ballerei da? Wir haben einen Krieger verloren. Alter, geh in Deckung. Die machen die da. Der lebt noch schön, der letzte. Jetzt brauch ich allerdings, jetzt brauch ich Infanterie. Oh Scheiße, die hab ich net da. Wart einmal. Haben wir gleich. Eine Bombe. Schick mal da uff. Die brauchen wir noch. Die höhere Ordnung soll herrschen. Ja, ich gehe. Wie viel brauch ich denn? Zwei, oder? Langt eigentlich. Für Ruhm und Ehre. Was? Und dann werd ich dieses Ding erobern. Ja, wo geht denn durch? Ach, schau dir das an. Ein Palast. Der Palast des Grauens. Dann schauen wir da hinten. Unser Clan ist stark. Unser Wille ist stark. Wir wollen kämpfen. Ich warte. Ich bleibe in Deckung. Skorpionpanzer. Ja, Buam. Wird gemacht. Ach so, die sehen das net. Jetzt aber. Das war er. Weg mit dem Scheißpalast. Und da haben wir Nachschub. Sehr gut. Sehr wohl. Wo denn Sie da? Ich werde gehorchen. Was ist los, Buam? Arbeiten. Vorräte. Warte mal. Ich bin ein Jäger und Sammler. Meine Panzer da her. Wir kennen keine Angst. Unser Clan ist stark. Die höhere Ordnung soll herrschen. Erobern. Wir nehmen, was uns gehört. Jetzt muss ich mal schauen, wo da hinten ist. Schwarzmarkt. Ende. Dann tät ich mal sagen, den Schwarzmarkt haben wir weg, ha? Wo war der? Sehr gut, General. Sie können jetzt Schleichangriffe anordnen. Der Verräter hat sich auf diesem Hügel verschanzt und alle Zugangswege zerstört. Wieso mal her da? Der ballert. Gibt's aber Zunder. Unser Wille ist stark. Den haben wir weg, den brauchen wir nicht. Und jetzt kann ich einen Schleichangriff machen. Ja, scheiße. Dafür brauch ich allerdings ein Tunnelsystem. Wir kennen keine Angst. Was hab ich da alles? Weg das, da is er schon. Einsteigen. Ich brauch den an der Front. Unser Clan ist stark. Wobei? Da hätt er am Baum können, seht das. Scheißegal. Jetzt kommt er schon. Dafür schick ich den da hinten. Auf geht's, Bua. Ach so. Was wollen Sie von mir? Komm nach hinten. Was? Ihre Befehle? Okay, der Kollege, der baut mir ein Tunnelsystem. Ich beeile mich. Wir schlagen sie in die Flucht. Haben Sie was für mich? Wir sind hier fertig. Marodeur, alle auf die 4. Okay, und jetzt kann ich die da reinschicken. Ihre Befehle? Dann schick ich noch eine. Ich habe ein Päckchen. Meine Bombentrucks, hä? Denn ich muss mit diesem Schleichangriff, darf ich. Aber wo genau? Oh. Ja, da sind sie auch. Mein Schleichangriff. Den schick ich da her, tät ich sagen. Aber wie jetzt? Jetzt das. Wir haben einen Krieger verloren. Der ballert schön. Oh Gott, ich befürchte, eine dumme Idee, hä? Ja, scheiße, schau dir das an. Was für ein Schlamassel. Ich hätt wahrscheinlich diese LKW nicht aufschicken sollen. Aber gut. Kann ja mal passieren. Jetzt schick ich einfach mal ein paar Scud-Raketen. Weg das. Da hinten sind sie. Ich bin bereit. Natürlich. Die Tragödie nimmt ihren Lauf. Wo sagt er? Da sind sie. Hier kommt euer Untergang. Feuer frei, Buam. Oh. Ja, gesessen, ha? Jetzt hab ich meine ganzen Marodeur verloren, gell? Ich habe ein Päckchen. Warte mal. Nachschub. Kein Problem. Ja. Und er da hinten baut mir das da. Tue mein Bestes. Jetzt muss ja grad da dieser Schleichangriff einsatzbereit sein. Dann kann ich da rauf. Das war viel Arbeit. Okay, Männer, arbeiten. Ja, scheiße, die kann ich nicht reinschicken. Das ist das Blöde, gell? Er is bereit. Wo fehlt es mir nicht? Ich werde arbeiten. Eine da. Ich werde arbeiten. Mir entkommt kein. Sie werden sich wundern. Okay, Buam. Schleichangriff, die zweite. Und? Raus, die Männer. Raus, das Wickert. Jawohl. Mit der Bombe. Auf jeden Fall bin ich ummert. So, was is denn das da? Ah, schau dir das an. Das is der Tempel, ha? Ja, den hammer gleich. Schau, da is er. Bedeutet, ich brauch grad noch den erobern. Unser Clan ist stark. Unser Clan ist stark. Ziehen wir in die Schlacht. Ja, scheiße, jetzt hab ich keinen zum Erobern. Moment. Hammer gleich. Unser Mut ist Eine da. Diese Gebäude besetzen. Da eine. Und da rum außer. Zeig das. Auf in den Kampf! Oben da. Besetzt das Gebäude. Skorpionpanzer. Zu Befehl. Ich bin bereit. Okay. Ah, da sind auch noch welche. Wie schaut's denn aus? Ach so. Der dauert noch. Eh nicht der Schnellste. Wow. Muss ich das zerstören, ha? Skorpionpanzer. Ich fahr lieber mal hinten. Man weiß ja nie. Ich finde schon einen Weg. Wir schlagen sie in die Flucht. Okay, Buam. Prinz Kassad Ach so, das war's schon. ist nicht mehr. Die IBG kämpft wieder geschlossen gegen unsere Feinde. Merkt das. Es war ja eine relativ leichte Aufgabe, gell? Kein Problem. Jawohl, der Meister der Tarnung ist besiegt und wir sind bereit für neue Aufgaben. Denn in der nächsten Mission wird's knifflig. Servus.